Freilich ist es seltsam, die Erde nicht mehr zu bewohnen, kaum erlernte Gebräuche nicht mehr zu üben, Rosen und anderen eigens versprechenden Dingen nicht die Bedeutung menschlicher Zukunft zu geben. Das, was man war, in unendlich, ängstlichen Händen nicht mehr zu sein und selbst den eigenen Namen wegzulassen, wie ein zerbrochenes Spielzeug. Seltsam, wünsche nicht weiter zu wünschen. Seltsam, alles, was sich bezog, so lose im Raume flattern zu sehen. Und das Totsein ist mühsam und voller Nachholen, dass man allmählich ein wenig Ewigkeit spürt. Aber Lebendige machen alle den Fehler, dass sie zu stark unterscheiden. Engel, sagt man, wüssten oft nicht, ob sie unter Lebenden gehen oder Toten.